Ich habe das Gefühl, ich gehe hier ein bisschen in den Schlitz runter. Das ist eine bisschen tragische Sache da. So, jetzt sind wir in der Mitte. Ich gut, ich jetzt schreie. Deine Mama pennt. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit der Larouche aka Lara. Heute machen wir mal ein ganz anderes Video. Das haben wir glaube ich noch nie wieder gemacht. Nope. Ja, und zwar ein A-Turn oder Upturn. Also, du hast auch verschissen, ganz ehrlich. Wir haben zwar nicht recht gewusst, ob wir jetzt einfach allgemein machen oder spezifisch Jungs, weil wir auf Jungs stehen. Darum haben wir uns für Jungs entschieden. Ja, es ist auf jeden Fall einfach wichtig an euch Jungs, dass ihr auf jeden Fall so rumlauft nachher und euer Auftreten so ist, wie wir es gerne hätten. Und ihr könnt uns gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr die gleiche Meinung habt oder ob ihr komplett anderer Meinung sind. Und ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen doch mit dem Video an. Let's go! Mittelscheitel. Bei Jungs halt. Aha. Ich denke so, ist geil. So ein geiles Produkt. 3, 2, 1. Gut, aber beide atmen. Aber ich muss kurz erklären, es steht glaube ich nicht allen. Nein, gar nicht. Kann ich zum Beispiel zu locken, finde ich passt jetzt weniger. Es müssen schon ein bisschen gerade Haare sein, wenn nicht 100% gerade, so ein bisschen. Ja. Ich weiß, was du meinst. Wir haben glaube beide so die gleiche Vorstellung von dem einen Typ, der den Mittelscheitel hat. 90er-Style. 3, 2, 1. Upturn! Ich Upturn. Das Ding ist, früher habe ich mich immer so mega schick angelegt, also eher elegant. Jetzt auch eher so ein bisschen Vintage, also beides ein bisschen. Ich glaube, du leistest dich jetzt nicht mega oft so elegant an, weißt du, was ich meine? Ja, schon in der weniger. An Jungs finde ich es eigentlich fast nicer, wenn sie so ein bisschen schicker angezogen sind, wobei Vintage auch richtig geil aussehen kann. Schon bei mir ist wirklich eher viel mit der Vintage-Vibe. Ja, fühle ich auch. Grosse Hoodies und keine Ahnung, so ein bisschen dies. Aber ich habe jetzt eher so an die 90er gedacht, also so wie damals. Ein Vollbart. 3, 2, 1. Sorry. Ich habe es gewusst. Aber bei mir ist es wirklich einfach komplett Upturn. Also wirklich komplett. Nein, ich muss sagen, ich finde es nicht komplett Upturn. Ich bin Türkin. In der Türkei ist es voll normal, dass alle so übel behaart sind, sage ich mal, blöd gesagt. Und es sieht nice aus, sie sehen viel älter aus. Es sieht, wenn man es schön pflegt und so, finde ich es eigentlich wirklich nice. Aber ich würde jetzt nicht sagen, so, yo, mein Freund muss einen Vollbart haben. Nein, bei mir ist, ich weiß nicht warum, irgendwie nicht mal Bart. Zwar 3 Tage Bart kann nice aussehen, halt wenn es gepflegt ist, aber ich finde halt ohne immer am schönsten. Nee, ich finde entweder ohne oder alles. Männer mit Nagellack. 3, 2, 1. Ich glaube, ich bin wirklich mehr auf dem Vintage-Vibe und du mehr auf dem edel, oder nicht edel, aber so ein bisschen schick. Ich finde das hure schwierig, darüber zu diskutieren. Ich würde nicht sagen, dass es voll das Frauending ist oder so, aber einfach, weil ich es gerne habe. Also wenn ich meine Nägel lackiert habe, fühle ich mich mehr so girly girl. Und ich finde einfach, es passt nicht. Es passt nicht, wenn jemand kommt und sagt, ich arbeite auf dem Bau und hat lackierte Nägel. So. Ich meine, es ist übel nicht böse, es kann schon nice aussehen, aber meistens haben dann die Boys noch so übel kurze Nägel, so abgekaffelte, und dann finde ich das einfach grusig. Aber das finde ich auch bei Frauen grusig, wenn es so ist. Also ich muss sagen, ich glaube, ich finde nur schwarz nice. Farbig wäre irgendwie too much, ich weiß nicht warum. Wenn der Mann ein bisschen eifersüchtig ist. Das ist so schwierig. 3, 2, 1. Ich weiß nicht warum, ich finde das so abturnend. Ich bin mit meinem Freund, wir sind beide wirklich eigentlich 0% eifersüchtig. Wir haben das alle Freiheit und wir vertrauen das einfach komplett. Es heisst doch immer so, ja, das zeigt, dass er dich liebt, aber mir ist es einfach so, es zeigt, dass er mir nicht vertraut. Schau, du musst dir vorstellen, wenn du jetzt sagst, ja, ich bin dort und dort und mach das und das, und dann sagt er so, oh Mann, eigentlich will ich lieber dabei sein oder so. Dann ist es herzig. Aber das ist nicht eifersüchtig, das ist einfach so... Doch, vielleicht wenn jemand anders dort ist. Aber Eifersucht ist für mich eher etwas... Dich einengen mäßig. Ja, nein, oder irgendwie, du musst dich rechtfertigen für Sachen, die eigentlich so hä? Nee. So, du hörst ihn ja nicht. Nein, es ist okay, es gehört dazu, ich wäre glaube genauso eifersüchtig. Wenn der Mann dich beim Küssen an den Arsch langt. 3, 2, 1... Ja. Also ich glaube, es kommt darauf an, wenn es der Freund ist, ist logisch irgendwie nice. Aber wenn ich jetzt mir überlege, dass ich irgendwie... Ja, nein, ist auch schon nice. Das ist nice. Wenn er Tattoos hat. 3, 2, 1... Oh fuck, ich kann abtönen, will ich sagen. Aber bei dir bin ich überrascht, du bist doch eine, die Tattoos nice findet. Nein, also... Hey, what the fuck? Bro, du hast selber Tattoos. Ich finde es bei Boys meistens nicer, wenn sie so clean sind. Mega viele haben doch so Rosen oder ein Kreuz oder so, und das finde ich einfach nicht nice. Nein. Ich mag allgemein nicht, wenn eine grosse Fläche ist und so, aber ich kenne fast keine Männer, die nur etwas Kleines haben. Die haben dann meistens gerade alles voll und darum finde ich das einfach nicht so nice. Aber wenn es jetzt so kleine wären? Kann geil aussehen, safe. Ich weiß nicht, bei mir ist es glaube ich allgemein, dass ich Tattoos nicht so nice finde. Ich will auch selber keins stechen. Wir wissen, was wir drunk machen, aber zum Tätowierer. Ja, fair. Ja, das ist ein Pimmel und ja, das weiß ich nicht ganz genau. Leistungssportler. 3, 2, 1...
Upturn? Ja, wieso nicht? Bei mir ist es so ein Upturn. Ich habe dann gerade automatisch das Gefühl, ich habe keine Zeit mehr für mich. Sport ist an oberster Stelle. Aber er ist so ein mega... Ja, er ist dann wahrscheinlich so ein mega muskulöser Typ. Das ist mir auch schon zu viel. Ich finde einfach nice, dass er Prioritäten hat und Prioritäten setzt. Und für Gesundheit ist das sehr gut und sportlich sein ist gut. Aber Nati macht absolut keinen Sport. Darum verstehe ich auch, dass ich Upturn finde. Das ist auch ein Grund. Ich glaube, ich hätte hure Schiss um sein Leben. Ich könnte ihm nicht zuhören, wenn er Sport macht und so denken, ja, soll ich wieder so schau, dass dir nicht passiert. Das kann auch dir beim Arbeiten passieren, obwohl ja, du keinen Sport aber ich denke jetzt... Nati denkt nur beim Sport. Ja, aber jetzt... Darum macht sie keinen. Ich bin mich gemobbt. So, sehen wir. So, jetzt. Auch etwas. Hast du schon Muskelkater? Wenn er einen Ring anhat. 3, 2, 1. Oh mein Gott! So geil. Ich muss aber kurz sagen, vor so 2 Jahren habe ich es übel Upturn gefunden. Oh mein Gott, ich kenne so viele, die das anhaben und es sieht so geil aus und es nachher so gepflegte Hände und so. Das ist einfach geil. So nicht. Okay. Zu viel finde ich nicht nice. Nein. Aber so 1, 2, 3. 2. Oh mein Gott. Ich habe seit neuestem das Böckchen und wenn man das aufmacht... Schöner ist natürlich so, wenn man sich das zweite kauft, das ist das gleich. Romantisch. Nein, das würde ich nicht fühlen. Ach komm, fick dich. So, das wäre es auch schon wieder mit dem Video. Ich hoffe natürlich, es hat euch gefallen. Ja, jetzt wisst ihr auf jeden Fall, was wir machen, wenn ihr uns wollt. Schaut unbedingt bei der Lara im Video vorbei. Was haben die gemacht? Wir haben Say It or Shot It gemacht. Wenn ihr Nati beim Sofa seht, dann check it out. Hey, Alter, jetzt darf ich einfach wirklich keinen Schluck mehr nehmen. Und ich spüre den Alkohol zu fest. Hey, du hast 2 Shots gehabt. Das war 2? Ja. Vergesst unbedingt nicht, das Video zu liken und mich zu abonnieren. Ganz wichtig, die Glocke zu aktivieren. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Donnerstag wieder. Tschüss! Also extra Hände nicht lupfen, wegen der Achselhaare.